Novo Nordisk ist ein weltweit führendes dänisches Unternehmen im Bereich der Gesundheitsversorgung, das sich auf Diabetesbehandlung, Hormontherapien und seltene Krankheiten spezialisiert hat. Ja klar, man ist eben besonders bekannt für seine Insulinprodukte und Diabetesmedikamente, also darunter Produkte auch, die gegen Fettleibigkeit wirksam sind. Das sind dann eben Medikamente wie Wegovy und Saxenda. Und da ist man eben in diesem Bereich der Adipositas-Behandlung mittlerweile wirklich extrem stark aufgestellt, nachdem man das eben in der Form als Nebenwirkung in den Diabetes-Behandlungen und den Medikamenten feststellen konnte. Ja, und aktuell ist Novo Nordisk doch schon etwas zurückgekommen vom Kurs her und deswegen schauen wir uns dann heute mal an, ob sich jetzt aktuell akut schon langfristig ein Einstieg in das Unternehmen anbieten kann oder ob man da noch ein bisschen warten sollte. Ja, als allererstes möchte ich mir hier mal im Aktienfinder die aktuelle Lage bei Novo Nordisk anschauen. Vielleicht als allererstes mal zu den Scorecards. Generell hier ein sehr, sehr guten Überblick. Nur beim Dividendenertrag haben wir nur einen Score von 5 von 10 Punkten. Es ist ja natürlich auch noch kein wirklich großer Dividendenzahler. Was die Gewinne, Cashflows und Dividenden angeht, sehen wir wirklich eine brutale Entwicklung in den letzten Jahren, wirklich sehr gute Entwicklung. Und auch die Prognose geht davon aus, dass wir hier in den nächsten Jahren weiter einen sehr, sehr starken Cashflow und starke Gewinnsteigerung, die gleichzeitig natürlich auch die Dividende steigern werden, sehen. Also das sieht wirklich alles sehr, sehr gut aus hier, diese Prognosen. Die Umsätze und Margen sind auch langfristig stark steigend gewesen. Auch wenn es zuletzt mal so eine kleinere Seitwärtsphase gegeben hat, sind die dennoch tendenziell leicht gestiegen. Auch bei der Prognose sehen wir, dass die Nettomarge und der Umsatz weiter stark steigen soll. Also das ist auch eine sehr, sehr gute Ausgangssituation für Novo Nordisk. Hier Schuldenquote gesamt 69,54 und man hat ja auch noch ein paar eigen zurückgekaufte Aktien in der Bilanz liegen. Aber als Gesundheitsunternehmen in der Größe auf jeden Fall jetzt keine größere Problematik. Auch ist man hier stark am Aktien zurückkaufen. Tatsächlich hier 2023 war das wirklich sehr, sehr stark. Diese Aktienrückkäufe, 24 wieder ein bisschen niedriger, aber in der Zukunft geht man auch davon aus, dass tendenziell die Aktien weiter zurückgekauft werden können. Ja, der faire Wert auf Basis des bereinigten Gewinns, schauen wir uns den mal an, auf Sicht der letzten 8 Jahre, sehen wir, dass wir im Moment schon deutlich überbewertet sind, zumindest laut dem, auf der Basis der letzten 8 Jahre nach dem bereinigten Gewinn zumindest. Und da hatten wir jetzt im Moment schon eine deutliche Überbewertung. Faire Wert liegt im Moment bei 492 dänischen Kronen. Wenn wir mal die obere Analystenziel nehmen, dann hätten wir jetzt hier vom fairen Wert, also vom aktuellen Wert aus von 850 dänischen Kronen bis zu dem Analysten Ziel eine aufs Jahr gerechnete Rendite von 8,7%. Also, naja, einigermaßen durchschnittlich. Aber wir sehen auch hier, wir sind schon ein gutes Stück auch runtergekommen vom Kurs her. Schon so ungefähr 15 bis 20% sollten das sein. Und deswegen jetzt für mich auch schon als erster Blick mal interessant, wie die aktuelle Lage da ausschaut. Schauen wir uns mal die Multiples an, also KGV bilanziert, bereinigt, KUV. Und hier sehen wir auch, dass wir bei allen Bewertungskennzahlen schon drüber liegen deutlich. Wir haben im Schnitt der letzten Jahre ein KGV von 30, im Moment haben wir ein KGV von 37, also so 20% überbewertet. KCV ist das gleiche, KUV auch 13 im Vergleich zu 10 der letzten 5 Jahre. Also da rührt natürlich dann auch so die Überbewertung in dem fairen Wertchart her. Hier mal zu dem Gewinnfluss. Na klar, also Diabetes und eben diese Übergewichtsmedikamente stellen den wichtigstes Segment dar. Den Hauptumsatz macht man in den USA, ist natürlich auch also dürfte keinen wundern. Zweitwichtigster Markt ist dann EMEA, genau. Schauen wir mal die Dividendenhistorie an. Also wir haben jetzt hier im Moment so eine Ausschüttung von 1%. Und die war natürlich auch schon mal deutlich höher, aber nachdem jetzt eben die Aktie so stark abgehoben ist, ist natürlich auch die Dividendenrendite stark gesunken. Ist ja klar, man kann eben nicht in der gleichen Geschwindigkeit hier die Dividende anheben, wie der Kurs jetzt gelaufen ist.
Wenn man sich nochmal genau die Dividende anschaut, dann sehen wir, dass die in Zukunft laut den Analysten auch weiter gut gesteigert werden soll. Wir haben eine Dividendenrendite von 1,11%. In den letzten 5 Jahren war der Schnitt bei 1,81%. Payout Ratio der letzten 3 Jahre beträgt 50,3%, also durchaus gesund. Und man zahlt schon seit 25 Jahren eine Dividende und steigert die bereits seit 22. Ja, das Wachstum in den letzten 5 Jahren der Dividende betrug hier 18,20%, also das ist auch ein wirklich guter Wert. Da wird man auch definitiv noch weiter die Dividenden steigern können. Wenn wir uns mal den Chart anschauen, ich möchte ja auch gleich nochmal die Aktie mit dem S&P 500 vergleichen, sehen wir, dass in den letzten 6 Jahren Novo Nordisk den S&P 500 deutlich hinter sich gelassen hat. Das gleiche gilt für die letzten 3 Jahre. Bei dem letzten einen Jahr sehen wir, dass wir jetzt im Moment gleich auf sind. Year to date ebenfalls 6 Monate hat sich jetzt hier Novo Nordisk deutlich schlechter entwickelt wie der S&P 500 und das gleiche gilt jetzt auch für den letzten vergangenen Monat. Also wir sehen, langfristig entwickelt sich Novo Nordisk schon deutlich besser wie der S&P 500, auch wenn wir jetzt in letzter Zeit, also die letzten paar Wochen und Monaten, eher eine Schwäche gesehen haben hier bei dem dänischen Unternehmen im Bereich der Gesundheitsversorgung. Schauen wir mal auf den Qualitätscheck. Wir haben hier einen Score von wahnsinnigen 15 von 15 Punkten. Also wirklich ein sehr, sehr guter Score. Wir haben hier nicht einen roten Haken dabei. Also von dem her lässt sich dazu auch wenig sagen. Einfach hochqualitatives Unternehmen mit einer hohen Sicherheit, mit hohem Wachstum im Moment noch immer. Wir haben ein sehr qualitatives Unternehmen und jetzt hier auch auf Basis des Umsatzes sehen wir, dass wir schon immer noch 20% überbewertet sind. Also das gleiche, was auch der Aktienfinder gesagt hat. Wir können jetzt noch auf Basis des Gewinns das uns anschauen und da sieht es genau gleich aus. Also auch hier nach dem Bewertungsszenario 20% überbewertet. Hat natürlich auch seinen Grund. Ich meine, da liegen immer noch sehr, sehr viele Wachstumschancen drinnen in dem ganzen Übergewichtsmarkt mit den Medikamenten, die man eben auch hat. Muss man definitiv sagen, dass da ein Bewertungsaufschlag gerechtfertigt ist. Piotrowski F-Score auch wirklich sehr, sehr guter Score von 8 von 9 Punkten. Also auch da alles in Ordnung und wirklich top. Dividendennadel auch sehr gut, 4 von 4 Punkten. Also da ist wirklich ein sehr, sehr gutes Unternehmen. Hier zumindest von den Scores da. Ich habe jetzt hier die Investor Presentation vom abgelaufenen ersten Halbjahr 2024 noch dabei, wo man so ein bisschen die Hauptmeilensteine rausstellt. Und dann hat man jetzt hier zum Beispiel den Diabetes-Marktanteil weiter ausbauen können, und zwar zu 34,1%, also doch durchaus schon eine starke Marktposition, die Novo Nordisk hier hat. Eli Lilly wäre da natürlich nochmal so ein auch starker Konkurrenz. Sales Growth 25%, Operating Profit Growth von 19%, also das ist auch wirklich sehr, sehr stark. Und der Free Cashflow hat hier 41,3 Milliarden dänische Kronen betragen und man hat davon dann nochmal 38,8 Milliarden den Aktionären zurückgegeben. Es ist halt auch ein Unternehmen, das wirklich sehr, sehr stark die eigenen Aktionäre am Unternehmen weiter beteiligt und da auch Ausschüttungen macht. Ja, wir sehen jetzt hier die geografischen Verkäufe und wie die sich eben zusammensetzen. Und wir sehen, dass hier NOA, also North American Operations, der wichtigste Markt ist für Novo Nordisk und da eben dieses GLP-1 der wichtigste Absatzprodukt ist. Dazu kommen dann eben noch sowas wie Insulin hier unten und Obesity Care sowie Rare Diseases. Und dann nochmal hier die Aufzeichnung in den anderen einzelnen Ländern, wie zum Beispiel hier International Operations, natürlich dann nochmal aufgeteilt auf EMEA, China. Also man ist hier sehr, sehr unabhängig von China, nur 10%. Das ist halt ein relativ geringes Risiko auf jeden Fall jetzt an der Stelle. Generell, der Diabetes Value Market Leadership, wie bereits erwähnt, konnte sich nochmal hier steigern und man ist da wirklich an einer sehr, sehr guten Marktposition, nicht nur bei Diabetes, sondern auch bei GLP-1 und bei Insulin. Also bei beiden wirklich einfach so eine starke Steigerung. Vor allem Diabetes natürlich jetzt in den letzten Jahren ein guter Aufwärtstrend. Bei Insulin hält es sich ungefähr die Waage und GLP-1 auch leicht steigend. Sind natürlich alles gute Voraussetzungen für das Unternehmen, dass man eben hier weiter seine Umsätze steigern kann. Ja, auch der Class Growth, also hier nochmal als einzelner Graph dargestellt,
man zeigt einfach, dass die GLP-1, also das wichtigste Medikament, also das wichtigste Produkt sozusagen, hier weiter in den USA sein Wachstum hält. Also das ist natürlich auch ein sehr, sehr gutes Zeichen und ja, gilt so als gute Voraussetzung dafür, dass man weiterhin seine Marktposition hält. Das Einzige, wo wir ein rückläufiges Ergebnis hatten, war bei den Rare Diseases. Da sind die Sales bei um 3% nach unten gegangen. Aber ist natürlich noch in einem kleineren Rahmen, ist aber auch ein wirklich nur kleines Absatzsegment für Novo Nordisk, von dem her jetzt kein großes Problem an der Stelle. Research and Development natürlich auch eine sehr, sehr wichtige Folie. Wie sieht es in der Zukunft aus? Und man hat hier in der Diabetes Care weiterhin eben schon gute Milestones gemacht, also gute Ergebnisse auch erzielt mit so Projekten wie hier Insulin Isodec, Flow oder hier unten natürlich Wegovy ist ja bereits hier CN Approval und Select. Also man hat hier schon noch viele Sachen auch in der eigenen Pipeline und schaut halt eben, dass man da weiter in Forschung und Entwicklung steckt. Ja, auch hier mal die Aufschlüsselung. Wir sehen jetzt hier im Vergleich zu den ersten 6 Monaten 2023 haben wir eine Gross Profit von 24%, Operating Profit 18% und Net Profit konnte hier gesteigert werden um 16% und das heißt für die Earnings per Share auf verbesserter Basis eine Steigerung von 17%. Also auch das wirklich ein sehr, sehr starkes Ergebnis, einfach ein sehr, sehr gutes Wachstum. Was auch noch ganz nett ist bei Novo Nordisk, wir haben hier einfach eine sehr, sehr attraktive Kapitalallokation für uns als Aktionär. Wir haben eine Dividende, eine Zusatzdividende und ein Aktienrückkaufprogramm und das möchte man auch eben hier weiter fortführen. Sagt man jetzt hier auch für 2024 expected und man hat hier ein Aktienrückkaufprogramm für 2024 von bis zu 20 Milliarden dänischen Kronen. Also das ist auch wirklich schön, das ist eine gute Zahl und man hat sogar 2023 die Dividende je Aktie um 51,6% erhöht. Also man ist auch weiter sehr, sehr stark gewillt, die eigene Dividende zu steigern. Sehen wir mal die einzelnen Prognosen jetzt hier nochmal für 2024 und auch hier soll weiterhin einfach die ganze Wachstumsstory weitergehen. Also wir haben hier eigentlich sogar nochmal relativ attraktive Zahlen, auch wenn jetzt hier die Expectations im Vergleich zum Mai 2024 in einzelnen Punkten wie Operating Profit Growth rückläufig waren, wird natürlich auch einer der Hauptgründe vielleicht sein, warum der Kurs so ein bisschen nachgegeben hat. Aber wir werden uns jetzt gleich noch auch den Chart anschauen von Novo Nordisk und gehen jetzt hier nicht weiter noch auf die einzelnen Segmente ein, außer dass man eben jetzt hier nochmal wirklich sieht, Diabetes, Obesity, Rare Diseases, Cardiovascular, das sind eben die Hauptbereiche, in denen Novo Nordisk tätig ist. Ja, schauen wir jetzt einfach mal auf den Chart von Novo Nordisk. Das ist jetzt eigentlich auch das Hauptwichtigste für mich. Also als erstes Mal laufen wir hier schon wirklich extrem schön aufwärts. Ich kann mal kurz meine Zeichnung ausblenden. Extrem starker Aufwärtstrend und seit 2017 ist es wie so eine Rakete, die hier nach oben läuft und eigentlich ohne wesentliche Korrektur mehr jetzt in dieser ganzen Zeit. Wenn wir uns den langfristigen Trendkanal anschauen, sehen wir, dass wir jetzt am oberen Ende angelangt sind. Das bedeutet für mich eigentlich jetzt sehr langfristig gesehen, dass mal wieder so eine historische Korrektur wie hier unten kommen sollte. Oder hier. Wir haben natürlich aber auch eine Änderung in diesem ganzen, ja, bei dem Unternehmen feststellen können, eben durch diese ganzen Weight Drug Loss und so weiter. Also das ist natürlich Weight Loss Drugs, also das ist natürlich schon ein absoluter Katalysator, dass das Unternehmen jetzt hier so eine krasse Rallye hingelegt hat. Und gegen diesen starken Trend würde ich mich jetzt auch nicht mehr stellen wollen. Auch wenn das übergeordnete Bild eigentlich eher dafür spricht, dass wir in so eine historische Korrektur wie hier unten durchaus mal abrutschen könnten. Also das wäre jetzt so eine Tiefe von 40%, 45%. Das wäre natürlich schon eine wirklich tiefe Korrektur. Das heißt, wir würden jetzt hier um 45% abstürzen. Das heißt, wir würden uns so im Bereich 550 dänische Kronen fangen. Das wäre natürlich eine absolut historische, einmalige Chance. Wenn das wirklich der Fall wäre, wäre auch hier so eine kleine Unterstützung tatsächlich. Da würde ich mir definitiv auch Novo Nordisk ins Depot holen. Für mich nämlich eigentlich eine der besten Aktien, die es überhaupt gibt. Ein richtiger Dauerläufer.
Aber wenn wir uns jetzt die ganzen Korrekturlängen der Phasen anschauen, seitdem eben bekannt ist, dass man hier so stark aufgestellt ist, da sehen wir, dass wir eigentlich in diesem Trendkanal, der wir jetzt hier seit 2021, Anfang 2021 haben, immer so Korrekturlängen von zwischen 15 und 20% hatten. Im Moment haben wir eine Korrekturlänge von 18%. Also wir nähern uns da auch schon dem Ende an eigentlich. Vielleicht sehen wir nochmal 22%. Das war so die Korrektur mal der Länge hier 2021. Und wenn ich mir auf Monatsbasis ein Fibonacci Retracement anlege, hier auf den einzig relevanten Punkt, der auch sehr, sehr schwer zu bestimmen ist, dann sehen wir, dass es 81,6er hier bei 700 ungefähr liegt, bei 700 dänischen Kronen. Und wenn wir da drauf korrigieren würden, hätten wir eine Korrektur von 32%, was natürlich auch schon durchaus stark wäre. Aber das wäre so meine Hauptanpeilzone. Also wenn wir da landen, das wäre wirklich auch ein gutes Zeichen. Und dann eben alternativ hier unten bei diesen 558 ungefähr. Also einmal hier diese Zone wäre so meine Zone 2, die ich anpeilen würde, und die andere Zone dann definitiv hier oben. Auch wenn wir jetzt hier eigentlich schon im Vergleich der letzten 4, 5 Jahre auf einem guten Korrekturniveau angekommen sind. Ja, jetzt hier nochmal kurzfristig. Also kurzfristig sehen wir schon, es ist eine Schulterkopf-Schulterformation, die jetzt halt kurz davor steht, nach unten auch auszubrechen. Wir hatten jetzt in der letzten Woche eine wirklich schlechte Woche mit 7,46%, die es nach unten gegangen ist. Und das würde jetzt eben auch, wenn diese ganze Formation hier mit dem Bruch der Nackenlinie ausgelöst wird, nochmal weiter Druck nach unten auf jeden Fall auslösen, dass wir jetzt eben nochmal eine andere Kursregion antesten. Grundsätzlich kann man dann hier auch nochmal die einzelne Bewegung projizieren. Also wir nehmen jetzt hier einfach nochmal die Bewegung hier, es sind 17%. Wenn man die jetzt nochmal aggressiv projiziert, also wenn die praktisch ausgelöst wird, dann ist es in der Regel ungefähr von Kopf bis Bruch der Nackenlinie die Distanz, die dann auch nochmal nach unten zugelegt wird. Und das würde uns hier genau auf diese grüne Linie bringen. Und das wäre für mich wirklich ein Traum-Szenario, wenn wir hier nochmal runterkommen würden. Aber im Moment ist diese ganze Formation noch nicht bestätigt. Also wir müssten dann erstmal hier definitiv mal unter 810 dänische Kronen kommen, und dann wäre dann der Weg auf jeden Fall frei für eine weitere Kursabrutsch hier bis auf 700 dänische Kronen und da dann Stabilisierung, und dann könnte man hier nach einem kurzfristigen Boden definitiv mal nach Einstiegen Ausschau halten. Also für mich ist das Unternehmen wirklich absolute Weltklasse, Spitzenklasse, und es ist halt sehr, sehr schwierig hier auch einen Einstieg zu finden, weil das Unternehmen einfach auch so stark performt hat in den letzten Jahren. Und ja, viele machen das dann über einen Sparplan, das macht, denke ich, auch Sinn. Aber es wird jetzt auf jeden Fall wieder schön langsam spannend für auch mal einen Einmalkauf hier in Novo Nordisk, und auch jetzt auch nach der Dividendensteigerung haben wir ja mit 1,16% doch eine ganz nette Dividende, ein KGV von 44. Also wenn jetzt hier noch vielleicht ein bisschen Luft abgelassen würde, würde ich mir da auf jeden Fall auch Novo Nordisk in mein Depot legen. Im Moment ist es noch nicht Teil meines Portfolios, aber natürlich immer keine Anlageberatung an der Stelle. Und ich kann es natürlich auch voll verstehen, wenn man jetzt schon versucht, hier einen Einstieg zu finden oder das Unternehmen bereits im Portfolio hat. Lass mich doch gerne wissen, was du von Novo Nordisk hältst, und wenn dir das Video gefallen hat, lass doch gerne einen Daumen nach oben da und ein Abo für den Kanal. Es würde mich auf jeden Fall freuen, und danke für deine Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Mal. Ciao.